Vardaan, du hast absolut nichts falsch gemacht. Falls ich dich jedoch wissentlich oder unwissentlich schlecht behandelt habe, dann verzeih mir bitte. Nein, Bapai, das ist nicht nötig. Du hast mich nie schlecht behandelt. Bapai, was würdest du davon halten, wenn wir beide noch mal ganz von vorne anfangen? Ja, ich bin einverstanden. Hey, Vardaan. Ich weiß auch nicht warum, aber ich habe eindeutig das Gefühl, du möchtest etwas loswerden. Teji, hör mal zu, ich glaube, dass Vardaan Verdacht geschöpft hat. Ach, wirklich? Warum? Er hat mich gebeten, vorsichtig zu sein und dann sagte er, sollte ich noch einmal eine Dummheit begehen, wird er mir diesmal nicht mehr helfen. Gut, ich erzähle es dir. Vor ein paar Tagen hat Chatta Singh hier bei uns im Hof ein Musikvideo gedreht. Es war ein Tanzvideo und Pragya hat ihm bei seiner Arbeit geholfen. Kamla hat es gesehen und war daraufhin sehr verärgert. Sie möchte nicht, dass ich Pragya arbeiten lasse. Aber ich kann sie doch nicht hier einsperren und im Haus festhalten. Warum sollte ich sie davon abhalten, das zu tun, was ihr Spaß macht? Das ist doch falsch. Also habe ich sie in Schutz genommen und habe sie vor Kamlas Zorn gerettet. Aber werde ich sie immer schützen können? Was wird wohl passieren, wenn sie wirklich eine Dummheit begeht und ich sie nicht mehr verteidigen kann? Davor graut es mir wirklich sehr, Bapai. Aber das ist mir vollkommen egal. Hör zu, Teji. Ich will dich nicht wieder verlieren. Ich habe solche Angst, dich nochmal zu verlieren. Aber Pragya, das ist doch wirklich kein Grund zur Sorge. Du vergisst wohl, mein Name ist Teji. Und ich mache alle crazy. Gerade bin ich als der Superstar Chatta Singh unterwegs. Wir zwei werden uns in aller Öffentlichkeit umwerben. Keiner wird etwas dagegen tun können. Und was ist, wenn etwas schief geht? Keine Sorge. Vardaan wird uns sogar helfen. Vardaan? Aber wie? Ich verstehe das nicht. Hör mal, Pragya. Du solltest versuchen, Vardaans volles Vertrauen zu gewinnen. Versuch, die Kontrolle über ihn zu erlangen. Falls du einen Fehler machst, wären zwar die meisten gegen dich und alle würden über dich reden, aber Vardaan würde zu dir stehen, dir helfen und dich vor allen verteidigen. Checkst du das? Vardaan, Vertrauen ist die Grundlage einer jeden Ehe. Ohne Vertrauen funktioniert es nicht. Zuallererst musst du Pragyas Vertrauen gewinnen. Außerdem wirst du deine Ängste mit ihr teilen müssen. Und wenn Pragya dann eine Dummheit begeht, würde dies nicht zu Problemen zwischen euch beiden führen oder euch entzweien. Mücken? So viele Mücken. नज़्म सा मेरे होठों पे ठहर जा मैं ख्वाब ख्वाब सा तेरी आंखों में जागूं रे तू इश्क इश्क सा मेरे रूह में आके बस जा
जिस ओर तेरी शहनाई उस ओर मैं भागूं रे। हाथ थाम ले पिया करते हैं वादा, अब से तू आरज़ू तू ही है इरादा। मेरा नाम ले पिया मैं तेरी रुबाई, तेरे ही तो पीछे पीछे। Wir sollten schlafen gehen, Lucky. Okay, lass uns gehen. तू इत्र इत्र सा मेरे सांसों में बिखर जा, मैं फकीर तेरे कुर्बत का तुझसे तू मांगू दे। तू इश्क इश्क सा मेरे रूह में आके बस जा, जिस ओर तेरी शहनाई उस ओर मैं भागूं रे। Lucky, weißt du, das fühlt sich an wie ein wunderbarer Traum. Wenn wir weiter so intensiv trainieren, schaffen wir es zu den nationalen und internationalen Wettbewerben. Ich werde mit jedem Tag besser. Hey Bado, sag mal, trainierst du seit Neuestem wieder? Seid ihr etwa deshalb joggen? Ja, ganz genau. Ich trainiere wieder. Also dann, bis später. Der Ringkampf ist dir untersagt, Bado, und nach allem, was passiert ist, trainierst du trotzdem weiter. Dass du dich nicht schämst. Du widersetzt dich dem Entschluss des Dorfvorstehers. Er hat dir den Ringkampf ein für alle Mal verboten. Weder im Training noch im Wettkampf ist dir das Ringen erlaubt. Es reicht, Sangram Singh. Bitte hören Sie auf, mich so anzuschreien. Für mich sieht es vielmehr so aus, als hätten Sie den Dorfvorsteher eindeutig missverstanden. Laut seiner Entscheidung ist mir nur das Ringen in unserer Schule untersagt. Ich muss den Ringkampf aber nicht komplett und für immer aufgeben. Er hat meiner Karriere also kein Ende gesetzt. Demnach verstoße ich hier weder gegen eine Regel, noch ignoriere ich den Entschluss des Dorfvorstehers. Und es wäre besser, wenn Sie sich nicht weiter einmischen, damit ich mein Training fortsetzen kann. Auf Wiedersehen. Sangram Singh, Sie sollten lernen, Ihr Temperament zu mäßigen. Ihre Zähne müssen Sie auch noch putzen. Machen Sie damit weiter. Du bist nicht mehr der Iron Man. Spiel dich nicht auf. So soll also der Dorfvorsteher entschieden haben? Da stimmt etwas nicht. Malati, wo bleibt Nisha? Ich habe versucht, sie zu erreichen, aber vergeblich. Ich weiß nicht, wo sie steckt. Bist du fertig für heute? Wir waren nur joggen. Hey, Bado. Ich habe hier 3 Kilo Erbsen für dich. Bitte kümmere dich darum. Aber Kamla, wie um alles in der Welt soll sie denn so schnell die ganzen Erbsen schälen? Du weißt doch genau, dass sie gleich trainieren muss. Also gut, aber du siehst doch, dass das Mädchen, mit dem Bado trainiert, noch nicht hier ist, oder? Mit wem will sie denn dann kämpfen? Könnt ihr mir das sagen? Ich erreiche sie nicht, aber sie müsste jeden Moment da sein. Hör zu, Kamla. Mach dir bitte keine Sorgen. Sie wird bald hier sein. Dann kann Bado mit dem Training beginnen. Aber jetzt ist sie noch nicht da. Bado, hör mir mal bitte gut zu. Wenn du trainierst, musst du dich nicht um den Haushalt kümmern und bist davon befreit. Aber wenn du dich nicht gerade im Training befindest, hast du unseren gesamten Haushalt zu schmeißen. Hast du verstanden, was ich sage? Aber bis Nisha hier ist, nutzt du am besten die Zeit und setzt dich dort drüben hin und fängst schon mal mit den Erbsen an.
Bado, ich werde dir helfen. Nisha wird bestimmt gleich kommen. Und dann kannst du mit dem Training beginnen, okay? Ich muss tun, was Teji mir sagte. Ich muss nett zu Vadan sein, obwohl ich es nicht will. Ah, Vadan, trinkst du da einen Saft? Nein, Pragya, den Saft habe ich für dich mitgebracht. Der ist frisch gepresst. Mir? Ja, wegen der Dreharbeiten zu dem Musikvideo. Ich dachte, du musst vor der Kamera doch bestimmt eine gute Figur abgeben. Also habe ich dir ein Glas Saft besorgt. Und ich habe eine Tasse Tee für dich. Weißt du, ich wollte mit dir... Was wolltest du mir gerade sagen? Nein, du zuerst. Also ich wollte dir sagen, dass doch jeder Mensch in seinem Leben einmal einen Fehler macht. Das geht jedem so. Und ich will dir sagen, dass ich für dich da bin, auch wenn du eine Dummheit begehst. Ich werde dich trotzdem in Schutz nehmen und dir immer zur Seite stehen. Danke, Vadan. Pragya, du wolltest mir auch etwas sagen. Was war es? Ja. Ich wollte sagen, dass ich mich von jetzt an bemühen werde, keine Dummheiten mehr zu begehen. Bado, keine Sorge. Nisha ist bestimmt bald da. Dann könnt ihr trainieren. Was ist denn los? Warum hat sie noch nicht hier angerufen? Hab Geduld, Kamla. Pass auf. 3, 2, 1 und es klingelt. Es ist Nisha. Hallo? Wo bist du? Ich habe so oft versucht, dich zu erreichen. Malati, ist Bado in der Nähe? Ja, ich gebe ihr das Telefon. Für dich. Nisha? Wo bist du? Verzeih mir, Bado. Die Sache ist die, ich bin in Ambala. Was heißt das? Ich bin wegen eines Jobs hier. Ich musste mich hier heute früh melden. Ich konnte nicht anrufen und dir Bescheid geben, weil das Netz so schlecht war. Jedenfalls rufe ich dich jetzt an, um dir mitzuteilen, dass ich nicht mehr mit dir trainieren kann. Weißt du, Bado, Ringkämpferinnen verdienen nicht viel. Und du weißt ja, wie es um meine Finanzen steht. Ich hatte keine Wahl. Ich musste den Job annehmen. Okay, dann kann ich dir nur alles Gute für den neuen Job wünschen. Bado, es tut mir leid, aber ich kann nicht mit dir trainieren. Sultan, ich habe getan, was ihr verlangt. Bitte lass mich jetzt gehen. Sie hat einen neuen Job in Ambala angenommen. Sie wird nicht mehr mit mir trainieren können. Wir werden eine andere Lösung finden. Malati, was mache ich denn jetzt? Meine liebe Bado, es tut mir leid. Aber das ist nur ein weiteres Zeichen dafür, dass du einfach nicht für das Ringen bestimmt bist. Du musst das akzeptieren. Du weißt ja, was gestern geschehen ist. Keine der Ringkämpferschulen im Umkreis von 20 Kilometern wollte dich dort trainieren lassen. Dann setzt du alles auf Nisha. Aber die ist jetzt in Ambala. Und nun hast du niemanden mehr, der mit dir trainiert. Sag mir, was willst du denn jetzt tun? Dad, was soll ich nur tun, wenn ich niemanden mehr zum Ringen finde? Ich trainiere mit dir.
Bado, hör mir zu. Bitte mach dir keine Gedanken. Du wirst wieder mit dem Ringkampf anfangen. Dafür werde ich sorgen. Ich habe alles mitgehört. Ich werde dich trainieren. Was meinst du? Okay, los geht's. Nicht zu glauben, zur Hölle mit ihm. Jetzt haben wir den Schlamassel. Bado wird von Laka trainiert. Hab etwas Geduld, Kamla. Gib mir noch ein paar Minuten. Ich sage dir, ich werde dafür sorgen, dass sie nicht ringen wird. Hoch den Kopf. Schau ihm in die Augen. Dreh dich. Los, schnapp dir sein Bein. Ah, ja. Super. Hey! Jitesh! Kannst du nicht etwas vorsichtiger sein? Rana? Kommst du mal bitte kurz? Komm mal bitte. Ich muss mit dir über etwas Wichtiges sprechen. Ja? Sag mal, Rana, wie lange willst du mit diesem ungeübten Ringkämpfer eigentlich noch trainieren? Meine liebe Pinky, vergiss doch nicht, dass ich mich vor ein paar Tagen für die nationalen Wettbewerbe qualifiziert habe. Hör mal zu. Ja? Es ist ein großer Unterschied, ob man sich für einen Wettbewerb qualifiziert oder ihn gewinnt. Ach, vergiss es. Sag mal, wer hilft dir noch mal dabei, die nationalen Wettbewerbe zu gewinnen? Sagst du es mir? Was meinst du? Wie bitte? Ich rede natürlich von deinem viel bewunderten und großartigen Trainer, Rana. Er ist hier nirgends. Und dein Trainingspartner, der ist hier auch nirgends. Na, ist doch klar, dass ich damit Laka meine. Pinky, alle sind da und sicher nur kurz ins Haus gegangen, um etwas zu erledigen. Oh, du glaubst also, sie sind einfach nur reingegangen, ja, Rana? Dein sogenannter Trainer hat dich hier draußen einfach alleine gelassen. Und stattdessen ist dein toller Trainer gerade damit beschäftigt, seine Schwiegertochter und seinen geliebten Sohn zu trainieren, der zufälligerweise auch noch sein Lieblingsschüler ist. Rana, merkst du denn eigentlich nicht, was hier mit dir für ein Spiel gespielt wird? Du weißt doch, wie sehr ich dich liebe. Und deshalb würde es mir nicht einmal im Traum einfallen, dir Ratschläge zu geben und mich einzumischen. Aber weißt du, deine Karriere liegt mir einfach wirklich sehr am Herzen. Und Rana, denk mal drüber nach. Wenn dein Trainer dich nicht ordentlich trainiert und dir nicht die neuesten Griffe beibringt und wenn du nicht mit Lucky, dem aktuell besten Ringkämpfer, trainieren kannst, wie willst du gewinnen? Du musst dich doch darauf vorbereiten können. Oder du bleibst einfach nur Iron Man von Haryana. Du wirst weder die nationalen Wettbewerbe noch die internationalen gewinnen. Und nach wird deine Ringerkarriere den Bach runtergehen. Platsch, platsch. Aber wenn es einen gibt, der deine Karriere jetzt noch retten kann, dann bist du das. Nur du allein kannst sie retten, Rana. Verstehst du, was ich damit sagen will? Hör auf zu lachen, Bado. Schluss! Hey, sag mal, was ist hier denn eigentlich los, hä? Warum trainiert ihr hier? Aber Rana, Sie haben Hayal, misch dich da nicht ein, ja? Bitte. Trainer, du weißt, dass Laka und ich uns auf die nationalen Wettbewerbe vorbereiten. Die zu gewinnen ist kein Kinderspiel. Trainer, dort werden die besten Ringkämpfer aus ganz Indien antreten und wir müssen bestens vorbereitet sein. Ich glaube aber nicht, dass wir eine Chance haben, wenn wir nicht vernünftig trainieren.
Denn der Ringkämpfer, mit dem ich eigentlich trainieren soll, verschwendet gerade seine Zeit mit seiner Frau. Und wenn das so weitergeht, dann bist es am Ende du, der es zu verantworten hat, wenn meine Karriere den Bach runtergeht. Rana, wie kannst du es wagen, so mit unserem Trainer zu sprechen? Es tut mir leid, vielleicht habe ich mich ja im Ton vergriffen, aber ich habe nicht Unrecht und das wisst ihr ganz genau. Wenn du nicht möchtest, dass ich bei dem Wettbewerb gewinne, hättest du mir das früher sagen sollen. Trainer, ich hätte nicht gedacht, dass dir Bardots Karriere wichtiger ist als unsere. Teilnahme an den nationalen Wettbewerben. Hättest du mir vorher gesagt, dass du mich nicht trainieren wirst, hätte ich mich nicht so sehr ins Zeug gelegt. Wenn wir nicht bald anfangen, werde ich die Medaille nicht gewinnen. Wir wissen alle, dass Rana vollkommen recht hat. Also, Raghuveer, wo liegen deine Prioritäten? Um ehrlich zu sein, ist Bardots Training doch nicht so wichtig. Sie gewinnt sowieso keine Medaille. Da liegst du aber völlig falsch. Rana, Raghuveer hat mir nur schnell ein paar neue Griffe gezeigt und danach wollte er sowieso dich trainieren. Es reicht, Bardot, sei endlich still. Ich habe doch genau gesehen, wie du beim Training gelacht hast und Zeit verschwendet hast. Hör zu, Rana, wenn es so ein großes Problem für dich ist, dass Lucky mit mir trainiert und mir neue Griffe zeigt, dann werde ich von nun an nicht mehr mit ihm üben. Das ist nicht so wichtig. Ich will mich dir und deinem Training auf gar keinen Fall in den Weg stellen. Hörst du, Rana? Ihr beide müsst euch auf den nationalen Wettbewerb vorbereiten. Euer Training ist im Moment einfach sehr viel wichtiger als mein Training. Aber Bardot, wenn Laka nun nicht mit dir trainieren wird, wer tut es dann? So ein Mist. Ich hab dieses Dorf so satt. Überall ist dieser Dreck. Teji? Was ist denn los mit dir? Was mit mir los ist, fragst du? Ich habe die Nase voll von diesem Dorf. Es ist so dreckig und staubig hier. Ich fühle mich ganz schmutzig. Ich möchte ins Nagelstudio und mir die Hände und Füße machen lassen. Aber ein Nagelstudio gibt es hier natürlich nicht, blödes Dorf. Chatta, warum störst du dich denn an solch belanglosen Dingen? Das nennst du belanglos? Vardaan, du bist's. Brauchst du denn irgendwas? Nein, Pragya, ich brauche nichts. Ich bin nur hier, um dir zu sagen, dass ich zu einer Farm fahren muss, um etwas zu erledigen. Ich gehe dann jetzt. In Ordnung. Okay, auf Wiedersehen, Vardaan. Bis bald. Chatta, du willst dir, wenn ich das richtig verstanden habe, also die Hände und die Füße machen lassen? Ja. Dann komm später einfach zu mir. Ich werde dir später so eine gute Pediküre und Maniküre geben, dass du in gar keinen Salon mehr dafür gehen möchtest. Was? Wirklich? Meinst du das ernst, Pragya? Ja, das werde ich machen. Aber weißt du, du musst dich schon noch ein bisschen gedulden. Oh, Pragya, ich bin beeindruckt. Du hast das Faustdick hinter den Ohren, das ist toll. Okay, bis später. Bra, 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 lingelingelingelingeling. Also gut. Hör mal, Rana. Wenn du wirklich ein Problem damit hast, dass ich mit Bardot trainiere und nicht mit dir, wenn das so ist, dann suche ich einen anderen Trainer für sie. Laka, wie willst du das denn schaffen? Keiner der hier ansässigen Ringkämpferschulen wollten Bardot bei sich trainieren lassen. Wie willst du jemanden finden? Mit Nisha hatten wir wirklich Glück, aber sie ist jetzt nach Ambala gezogen. Keine Sorge, Mom. Ich werde jemanden finden. Und dieses Mal werde ich für Bardot einen männlichen Trainer suchen. Was hast du gerade gesagt? Hey, was ist denn los mit dir? Was soll denn das? Hast du den Verstand verloren, Laka? Du willst Bardot mit einem fremden Mann trainieren lassen? Kannst du mir sagen, wie du dir das vorstellst? Hä?
Nein, Kamla. Ich kann sehr gut verstehen, warum du diese Idee missbilligst. Das scheint unangebracht. Aber unser Trainer hat uns beigebracht, dass Frauen und Männer im Ringkampf vollkommen gleichgestellt sind. Beim Ringen ist unser Körper unsere Waffe. Und wir sind Ringkämpfer und nicht Männer und Frauen. Du bist so besessen von der Idee, eine Ringkämpferin zu sein, dass du deine Werte über Bord wirfst. Bist du denn total verrückt geworden? Wie kannst du es auch nur in Erwägung ziehen, mit fremden Männern zu trainieren? Hä? Kamla, es spielt keine Rolle, mit wem ich trainiere. Wichtig ist, dass ich überhaupt trainiere. Ich muss doch sehr bitten. Raghuveer, bring Bado und Laka nicht auf dumme Gedanken. Ich werde es nicht zulassen, dass ein Fremder herkommt und mit deiner Schwiegertochter trainiert. Das widerspricht unseren Werten und ich unterstütze das nicht. Viel mehr noch, wenn die Dorfbewohner erfahren, dass wir deiner Schwiegertochter erlaubt haben, in unserem Haus mit fremden Männern zu trainieren, ist unser guter Ruf dahin und wir werden zum Gespött des ganzen Dorfes. Das können wir uns wirklich nicht erlauben. Raghuveer, bitte tu etwas dagegen. Weißt du was, Kamla? Uns beide unterscheiden unsere Ansichten. Erstens bringe ich sie nicht auf dumme Ideen. Und zweitens mache ich mir nichts aus den alten Werten. Kamla, vergiss nicht, ich bin ihr Trainer und ihr Schwiegervater. Die Welt dreht sich weiter und wir verharren in unseren alten Denkmustern. Weißt du, Schüler lernen heutzutage Yoga im Schulunterricht. Mädchen und Jungen lernen gemeinsam Yoga, nicht getrennt. Auf den Spielplätzen spielen Mädchen und Jungen gemeinsam. Die meisten Ringkampfschulen haben mittlerweile männliche Lehrer für Männer und Frauen. Verstehst du das? Okay, Raghuveer. Wenn du möchtest, dass Bado zukünftig mit einem Mann trainiert, wirst du mich umbringen müssen. Wenn ich dann tot bin, kannst du tun und lassen, was du willst. Aber lebend werde ich das niemals zulassen. Lasst uns doch nicht all unsere Energie auf die Diskussion verschwenden. Wir brauchen unsere Kraft für die Wettbewerbe. Genau. Lasst uns das jetzt alles vergessen. Geht nach draußen und fangt mit dem Training an. Das ist jetzt das Wichtigste. Geh schon, Lucky. Kamla, so sehr du dich auch bemühst, ich werde dich nicht gewinnen lassen. Ich werde dafür sorgen, dass Bado weiter trainieren kann. Koste es, was es wolle. Warum bist du denn jetzt eigentlich noch so verärgert, Malati? Ich bin nicht so kaltherzig, wie du vielleicht denkst, Malati. Wirklich nicht. Ich sorge mich nur um den Ruf dieser Familie. Lasst mich euch eines sagen. Ich mag es nicht, euch so verärgert zu sehen, aber ich habe vielleicht eine Idee, wie wir unser Problem lösen könnten. Meine Sorge würde auf diese Weise auch behoben. Und wie? Wenn es nach mir ginge, sollte Payal mit Bado trainieren. Payal? Ja, wenn Bado mit Payal trainieren würde, dann hätte ich dagegen überhaupt keine Einwände. Bist du verrückt geworden, Kamla? Natürlich habe ich in meinem Leben schon viele Ringkämpfe gesehen. Aber ich war noch nie selbst im Ring. Wie soll das gehen? Ja. Ach komm schon, Payal. Stell dich doch nicht so an. Bado ist deine Schwägerin. Du bist die Frau ihres Bruders. Du sorgst dich doch um sie und nimmst sie unter deine Fittiche. Du hast dich sogar dafür eingesetzt, dass sie immer weiter trainieren kann. Oder etwa nicht, Payal? Ich weiß ganz genau, was los ist. Du würdest für Bado alles tun, oder nicht? Und wie wir wissen, braucht Bado unbedingt einen neuen Trainingspartner. Ich glaube an dich, denn ich weiß, du wirst uns sicher nicht im Stich lassen. Ach, und noch etwas. Du solltest nur mit ihr trainieren, wenn du es auch wirklich willst.
Ich werde dich nicht dazu überreden oder zwingen, glaub mir. Okay. Aber Payal, bist du sicher, möchtest du das auch wirklich tun? Selbstverständlich trainiere ich mit dir. Ich würde alles für dich tun. Los, mach schon. Okay, gut. Also zuerst musst du deinen Schmuck ablegen, nimm die Ohrringe raus und leg die Armreifen ab, sonst verletzt du dich noch. Vorsicht mit deinem Kleid. Ach, keine Sorge. Payal, wart's nur ab. Ich mach dich fertig. Ich werde dir gleich den Hals umdrehen. Los, Bado! Na komm schon, zeig ihr, wie stark du bist. Streng dich an. Halt sie fest und wirf sie auf den Boden. Nimm deine ganze Kraft zusammen, Payal. Erinner dich daran, wie Bado dich damals am Nacken gepackt und aus dem Haus geworfen hat. Aber Pinky, warum hetzt du sie denn bloß gegen mich auf? Hör nicht auf sie, Payal. Komm schon. Na komm schon! Ja, bravo, bravo. Alles in Ordnung mit dir? Du bringst mich noch um. Nein, nein, Payal. Ich habe doch gesagt, du sollst nicht mit mir kämpfen. Sie ist keine gute Partie für Bado. Nein, ich mach weiter. Ganz ruhig, Payal. Mach langsam. Los, los, Payal! Ich werde dir den Hals umdrehen, Payal. Na, hast du schon genug? Kannst du dich befreien oder soll ich dich loslassen? Lass mich los, Bado. Ich kann das nicht. Bado, lass sie. Lass sie los. Payal, alles in Ordnung? Payal? Okay, das reicht. Sieh sie dir an. Einen Applaus, bitte. Und die eindeutige Gewinnerin dieser Runde ist... Bado! Na, wie war's? Aber... Pragya, ich habe dir doch erzählt, dass ich zu einer Farm musste. Als ich dort war, habe ich das Gleichgewicht verloren und bin gefallen. Meine ganze Kleidung ist schmutzig. Sag mal, Pragya, was ist das? Auf der Farm ist es doch so dreckig. Und da dachte ich, als du sagtest, du müsstest dorthin, da dachte ich, ich könnte dir im Anschluss dann eine Maniküre und eine Pediküre geben. Du bist doch jetzt Wirtschaftsprüfer und da muss man schon auch etwas hermachen. Pragya, es freut mich, dass du dir solche Gedanken um mich machst. Kein Problem, wir können es auch bleiben lassen, wenn du nicht willst. Nein, Pragya, du hast dir solche Mühe gegeben. Ich nehme das gern an. Setz dich bitte aufs Bett. Okay.
müssen deine Füße einweichen. Ja, ich mach's schon. Ich gehe schnell mal ein Handtuch holen. Oh je, jetzt habe ich den Salat. Ich wollte doch Tiji umwerben. Und jetzt sitze ich hier mit Vadan. Womit habe ich das verdient? Laka? Ich möchte mit dir über etwas sehr Wichtiges sprechen. Was ist los? Raghuveer wollte doch, dass Bado ringen lernen soll. Wir haben ihn beide darin unterstützt und unser Einverständnis gegeben. Und nun trainiert Bado. Richtig. Raghuveer will aber auch, dass Bado neben dir und Rana die Chance hat, bei den nationalen und internationalen Wettbewerben anzutreten. Ich weiß. Aber du weißt ja sicherlich auch, dass wir eine große gemeinsame Familie sind. Entscheidungen treffen wir gemeinsam. Aber Kamla möchte nicht, dass Bado mit einem fremden Mann trainiert. Sie fürchtet um den Ruf unserer Familie. Wir müssen ihren Wunsch respektieren, oder nicht? Deshalb musste Bado heute auch mit Payal trainieren, weißt du? Payal hat mit dir trainiert? Ja, sie haben trainiert. Aber das war sinnlos, denn Payal stand noch nie im Ring. Und Bado hat sie in nur einer Runde besiegt. Ich habe mir Gedanken gemacht. Unser Land ist riesig und ich dachte mir, vielleicht können wir eine Trainerin engagieren, mit der Bado zu Hause trainiert. Und dafür schlage ich vor, dass du die Sportbehörde kontaktierst. Schick ihnen ein Schreiben, ruf sie an oder fahr hin. Ich bin sicher, es gibt irgendwo eine Trainerin, die auch zu Hause trainiert. Oh, Mom, das ist wirklich eine großartige Idee. Warum ist das nicht Dad oder mir eingefallen? Mhm. Ihr solltet mich öfter um Rat fragen. Ja, Mom. Ich rufe sofort die Sportbehörde an. Ich werde sie bitten, eine Trainerin für uns zu finden, die Bado im Ringkampf trainieren kann. Wir sind unseren Träumen so viel näher. Raghu. Was ist los? Du siehst besorgt aus. Kailash. Mir ist was klar geworden. Ich bin hin und her gerissen. Was meinst du? Weißt du, Kailash? Einerseits möchte ich Laka und Rana für die nationalen Wettbewerbe trainieren. Ich gebe wirklich mein Bestes, damit sie hervorragende Ringkämpfer werden und großen Erfolg haben. Andererseits möchte ich auch Komal zu einer erfolgreichen Ringkämpferin machen. Denn dadurch würden wir immerhin das Lebenstraum erfüllen. Aber was heute passiert ist, hat mich nachdenklich gestimmt. Ich weiß nicht, wie ich mit dem Problem umgehen soll. Kailash, ich befürchte, dass ich Mahinders Traum nicht erfüllen kann, ohne meinen eigenen zu vernachlässigen. Das ist es, Kailash, was mich so beschäftigt. Es ist ein furchtbares Dilemma und eine große Belastung für mich. Ich weiß nicht, was ich tun soll.